Kolleginnen und Kollegen, ich möchte Sie im Namen der slowenischen Tourismuszentrale als Organisator recht herzlich begrüßen. Bevor ich weitergehe, möchte ich sofort unsere Equipe vorstellen, die heute Ihnen sowohl Mariborer Festival nennt, etwas über Maribor erzählen wird, was in Maribor Nebelnend noch geschieht. Dann ist die Kollegin da auch vom PTUI, etwas vom PTUI-Festival und auch vom Ljubljana Festival. Aber dass ich alle vorstelle, weil Sie sehen vielleicht die Tafel nicht ganz genau, also ganz von links Maja Bleich, Lehnbeauftragte für Österreich, dann Herr Direktor Vladimir Gogo Rukavina, weiter Direktorin von Maribor Tourismusverband Doris Urbancic-Windisch, für PTUI Tourismus hier Katja Ertl, Direktor Ljubljana Festivals Herr Brlek, Darko Brlek, und mein Name ist Jan Cilinecki, Slowenische Tourismusbüro in Wien. So, vielleicht zuerst nur ein paar Zahlen als Einführung, ein paar Zahlen. Tourismus Österreich, Slowenien. Allgemein war es voriges Jahr ein super Jahr, kann man sagen, im slowenischen Tourismus. Wir haben fast 5 Millionen Gäste gehabt aus der ganzen Welt, die 12 Millionen Nächtigungen gemacht haben, aber genauso auch sehr gute Resultate aus Österreich, wo wir schon 20 Jahre nur jedes Jahr bessere Resultate haben. Und vielleicht das in Zahlen ist das aus Österreich 350.000 Gäste, die 920.000 Nächtigungen erreicht haben. Also alles Resultate 10% plus. Wir freuen uns, dass das so passiert ist, und auch in diesem Jahr schon gibt es gute Resultate, zwar nicht vielleicht so in doppelstelligen, aber ein paar Prozente plus, also alles zeigt sich sehr gut. Sie wissen, dass genau, wenn man Österreich anschaut, genau Steiermark und Kärnten die zwei Gebiete sind, von wo die meisten Österreicher nach Slowenien kommen. Wir wissen, dass das unter anderem auch ein großer Verdienst von Ihnen ist, meine Damen und Herren, und ich bedanke mich in allen unseren Namen für das, dass wir so gute Resultate erzielen. So, das ganz kurz, so werde ich einfach übergehen zuerst zu Maribor. Frau Direktor Urbancic-Windisch, das Ihnen kurz vorstellt, was in Maribor geplant ist, jetzt in diesem Sommer. Danke vielmals allen, dass Sie gekommen sind. Dieses Jahr wird es viel passiert, mit vielen Neuigkeiten auch. Wir machen alles Möglichste, dass die beste Performance und Festivale Sie als Gäste genießen können. Die erste, die ich vorstellen zu kurz wäre, ist das Festival Lent. Sie wissen, dass es schon 25 Jahre Tradition ist und dass es jedes Jahr ist. Wie Sie schon gesehen, es dauert von 22. Juni bis 30. Juni. Und wir sind sehr stolz auf diesem Festival, weil es die größte in Slowenien ist und auch in dieser Seite Europa. Aber alles Wichtigste wird es Ihnen auch Direktor der Festival Lent, Herr Rukavina, sagen würde, ein bisschen später. Die zweite, die ich vorstellen zu klein wäre, ist das Stelabit. Das ist slowenische elektronische Abenteuer von 22. Juni bis 24. Juni. Und es dauert jedes Tag 24 Stunden. Es ist neu, es ist jetzt 2 Jahre. Es ist mit dem größten elektronischen Stars, mehr als 40 aus der ganzen Welt. Aber der Hauptstern ist definitiv Timmy Trumpet dieses Jahr von Australien. Und alles das ist nur 10 Kilometer entfernt vom Zentrum Maribor. Die nächste ist auch Sommerpuppenhafen, die ganze August dauert und mit verschiedenen Auftritten in wunderschönen Ambient geeignet für alle Generationen. Wenn wir zur nächsten Seite kommen, es ist Festival Maribor. Anfang September. Das Maribor Festival findet schon seit dem Jahr 1964 statt. Doch wurde in den vergangenen Jahren das Programmkonzept um einiges geändert. Unter der Leitung des ausgezeichneten Violinisten, Dirigenten und Komponisten Richard Tognetti
behält das Festival heute seine eigene Produktion und eigenes für das Festival zusammengestellte Programm und die Besetzung bei. Die nächste ist Festival der Alten Rebe, die stattfindet von der älteste Weinrebe auf der Welt. Und auf diese Weinrebe sind wir sehr, sehr stolz und möchten auch die Gäste von Austria einladen, dass sie das aussehen. Und das Haus ist auch die Möglichkeit anzuschauen und da auch Weindegustation zu machen. Dieses Festival ist es, der Alten Rebe rundet die zahlreichen Veranstaltungen ab, von Rebschnitt der Alten Rebe bis zum St. Martinsfest. Die Veranstaltung wird zu Ehren der Alten Rebe, der ältesten, als ich schon gesagt habe, edlen Rebe weltweit, organisiert, die reiche Weinkultur der Stadt Maribor sowie die Weinberauungen in der Umgebung symbolisiert. Das 42-tägige Festival auf hohem Niveau bietet zudem ein vielfältiges kulinarisches Angebot auch. Theaterfestival in Maribor in der 2. Oktoberhälfte. Jedes Jahr verwandelt sich Maribor traditionell in ein Theaterzentrum von nationaler und internationaler Dimension. Borštnik-Treffen ist es die älteste und renommierte Theaterfestival in Slowenien. In seinem fast ein halbes Jahrhundert hat eine lange Geschichte verschiedene Phasen, Turbulenzen und Veränderungen überlebt. Zum St. Martinsfest ist es im November. Dieses Jahr wird es auch eine Neuigkeit. Es dauert im 11. November bis 12. November und wir werden auch die junge Wein präsentieren. Die Konzerte sind den ganzen Tag und auch traditionell alles gemischt. Dafür empfehle ich Ihnen auch das. Und die letzte ist der zauberhafte Dezember. Der Dezember ist in Maribor festlich geschmückt. Schon Anfang des Monats wird die festliche Beleuchtung angezündet. Es werden Stände des Weihnachtsmarkts aufgebaut, wo es nach Köstlichkeiten duftet. Viele aber können auch eine Kleinigkeit für die Seele erwerben. Das Ereignis auf dem Leonstuckelplatz zaubert durch den Nikolaus Weihnachts- und den Neujahrsmarkt sowie durch zahlreiche Konzerte eine festliche Stimmung herbei. Das ist in Kleinigkeit die ganze, was es passiert vom Juni bis Dezember. Aber für nächstes Jahr werden wir noch erstaunt und ich danke Ihnen für das Wort und ich danke Ihnen, dass Sie gekommen sind. So, danke, Frau Direktor Urbancic. Wie wir schon gehört haben, der größte Festival, aber unter allen diesen sicher Festivalland mit schon großen Traditionen. Ich glaube, es ist jetzt 26. in der Reihe. Ja, so ist es. Und so bitte ich, Herr Direktor Gogor Rukavina, zu Wort. Danke vielmals, herzlich willkommen. Herzlich willkommen in diesem Saal und ich hoffe, herzlich willkommen auch, liebe Nachbarn, in Maribor. Der Anfang von diesem Festival, weil kein Festival ist, wir haben gesagt, es ist ein Erlebnis, ja, nicht ein Festival, so gesagt, aber wirklich ein Erlebnis. Es findet statt in Maribor, in der ganzen Stadt. Und es passiert dieses Jahr für 26. Edition von dem Festival haben wir dieses Mal vorbereitet. Was ist so speziell über dieses Festival? Vielleicht ist es unsere schwimmende Bühne auf dem Fluss Drau. Es ist eine sehr große Bühne, 30 mal 30 Meter und viele Veranstaltungen werden da stattfinden. Aber da sind viele Veranstaltungen auch in dem Stadtpark, auf die kleinen Straßen von Maribor, auf die kleinen Marktplätze. Und die ganze Maribor für diese 9 Tage bekommt ein Festival in einen. Und da können Sie finden alles von Jazz, Rock, Oper, Ballet, Folklore, Veranstaltungen. Zum Beispiel dieses Jahr haben wir die 30. Edition von dem Folkart Festival, der Festival von den Gruppen auf der ganzen Welt. Und dieses Jahr, darüber wird meine Kollegin nachher ein bisschen mehr sprechen, aber wir werden solche Gruppen finden wie eine Gruppe von Tuva,
Russland, dann werden wir auf Serbien, Montenegro, was haben wir noch, Kenia und Argentinien. Das ist etwas wirklich, wirklich sehr interessant. Und viele Sachen passieren und vielleicht sollte ich ein bisschen sagen über die Kulinarik. Die besten Chefs von Slowenien finden Platz beim dem Fluss und die bereiten vor die Speise, wie können wir sagen, wie ein Street-Food-Speise, aber in ein sehr gutes Art. Das ist nicht nur das Essen, das ist wirklich das Art. Vielleicht werde ich nachher ein bisschen mehr antworten und vielleicht mal werden Sie etwas über die Schlagzeilen sagen und die Preise und so weiter. Danke vielmals. Genau. Ja, wie schon der Herr Direktor gesagt hat, gibt es im ganzen Maribor, in der gesamten Stadt, gibt es Events, die halt in den 9 Tagen, wo halt der Festival dauert, vom 22. bis 30. dauert, passieren. Und dass ich jetzt weiter darüber spreche, wo der Herr Direktor gestoppt hat, das ist der Sladolent. Das ist ein Festival der Kulinarik. In dem Festival Lent, als ein Teil des Festival Lent, passiert in diesem Jahr schon das 8. Mal. Und es gibt die besten Chefs Sloweniens und jeden Tag kochen 3 davon Kleinigkeiten, die sie speziell für den Festival vorbereitet haben. Und das kann man da an der Straße, genau in diesem Bereich, wo halt der Festival der Kulinarik stattfindet, kann man das ausprobieren. Ich würde auch gerne etwas über ein paar Highlights erzählen. Und zwar einer der Highlights in diesem Jahr ist natürlich von Tchaikovsky das Ballett Schwanensee. Und eine Besonderheit, die man in Maribor halt in diesem Jahr sehen kann, die würde ich mir trauen zu sagen, sehr selten zu sehen ist, dass wir dieses Ballett jetzt auf der schwimmenden Bühne der Fluss Drau in Maribor präsentieren. Und das wird ein besonderes Event, weil dann kann man noch ein bisschen schöner alles erleben, weil es gibt einen, was man auch von der Drau die Lichter sehen kann. Die zweite Sache, die ich gerne erwähnen würde, sind die 100 Geigen. Das ist ein Orchester von Zigeunern aus Hungarien. Und die spielen alles ohne den Noten und das ist eine Besonderheit, weil die haben die Musik schon im Blut das ganze Leben. Und wie schon der Herr Direktor erwähnt hat, eine bedeutende Sache ist auch das Folkart. Das ist auch ein Festival in dem Festival Lent und eigentlich hat das Festival Lent mit dem begonnen. Jetzt ist in diesem Jahr schon das 30. Jubiläum davon und es ist ein Festival, der sich auf Folklore fokussiert. Und wie schon erwähnt, haben wir da ganz viele Länder, die sich präsentieren, also Peru, Kenia, Tuva, Indonesien. Und die sind alle immer in den traditionellen Klamotten angezogen und die haben alles halt und zeigen die Tradition aus der Region bzw. aus dessen Ländern. Und was ich noch gerne sagen würde, ist bezüglich der Preise, weil das ist ein bisschen komplizierter und deswegen werden wir es hier halt erzählen. Man hat die Möglichkeit, eine Lenta zu kaufen, Festivalticket nach dem Namen Lent, heißt Lenta. Und für die gesamten 9 Tage kostet es 25 € und man hat halt die Möglichkeit, auf allen Hauptbühnen da die Konzerte und die Theaterstücke anzuschauen, obwohl es einige Highlights gibt, bei denen man halt die Tickets dazu noch kaufen muss. Und es gibt 10 Vorstellungen, bei denen man die Tickets dazu kaufen muss, aber die kosten normalerweise so 5 oder 10 € extra. Zu dem Festivalpreis, das 25 € für die gesamte Woche bzw. für die gesamten 9 Tage kostet. Und man hat auch die Möglichkeit, eine Tageslente zu kaufen, das ist für einen ausgewählten Tag, die kostet 15 € und man hat die gleiche Möglichkeit, alle diese Vorstellungen an allen Bühnen, an allen Locations zu besuchen, wie halt mit der Wochenlente, aber nur an einem gewählten Tag und die kostet 15 €. Eine Besonderheit auch da ist es, dass man mit der Lenta halt ganz viele Rabatte kriegt bei normalen Vorstellungen, bei denen man Tickets kaufen muss. So wie schon gesagt, normalerweise mit der Lenta kostet ein Ticket, wie zum Beispiel zu Komödien oder sowas, kostet 15 €, aber mit der Lenta nur 5 € extra, was halt ein sehr niedriges Preis ist, unserer Meinung nach.
Es gibt auch die Möglichkeit, Tagestickets für Afterpartys zu kaufen oder ein Ticket für eine besondere Bühne oder sowas ähnliches oder auch Tages-VIP-Ticket, das 40 € kostet. Wir wollten eigentlich auch noch ein Video dazu nur zeigen. vielleicht Ja? etwas sollte ich schon sagen, wir haben nie gesagt, dass dieses Ballett, das wird der Ballett von slowenischen Nationaltheater aus Maribor sein, und wir haben wirklich zwei großartige Solisten, das sind, Moment, ich muss das finden, Tatjana Melnik und Gergely Leblanc. Die werden Odile oder Odette und Prinz Siegfried sein, und die kommen, Tatjana Melnikova kommt aus Theater Stanislavski und jetzt ist sie Meisterin der ungarischen Nationalballetts, und Gergely Leblanc, es ist wirklich etwas Frisches, Neues in dieses Leben. So, wir werden große Sterne, können wir sagen, haben auf dem Festival. Und noch etwas sollten wir sagen, da wird über 200.000 bis 300.000 Leute erwarten wir auf diesem Festival. Alles wird passieren auf 33 Bühnen, alles zusammen. Und da sind vielleicht noch ein paar, können wir sagen, Sternen von dem Jazz, auf dem Jazzland in Minority, Richard Bona Group, Juan de Marcos Afro-Cuban All-Stars, Vieux Farka-Touré und Monophonics. Das sind auch sehr weltberühmte und bekannte Gruppen, und ich hoffe, dass wir werden da in Maribor treffen, das alles zusammen zu sehen. Und dann nun vielleicht eine kleine Film. So, da sind noch die Datum für Jazzland, was der Herr Direktor gerade erzählt hat. Und ich wollte halt ein Video zeigen, so dass Sie sich ein bisschen halt vorstellen können, wie das alles. So. Ja, wo ist die Dame? Die Dame ist nicht hier. Entschuldigung. Sehr viele Sachen auf einem Computer. Und Ja. Aber es bestimmt ist das. Ja, vielleicht Ja. inzwischen kann man das machen. Ja, und dann werden wir das zeigen auf dem Ende. Ja. Ich bedanke mich an Herrn Direktor Gavin, an Maja Bleich, und ich schlage vor, dass wir die Fragen später am Ende zusammen an unsere Herrschaften stellen. Und so werde ich vorschlagen, dass wir jetzt weiter mit einem Nachbar von Marburg weitergehen, nämlich Ptuj. Petau, alte, kleine, ehrwürdige Petau hat freilich auch etliche interessante Festivals anzubieten. Und da bitte ich meine Kollegin Katja Ertl, dass die. Hallo, liebe Damen und Herren. Viele von Ihnen kennen sehr gut schon unsere Stadt. Sie kennen, dass das Ptuj identifiziert sich mit diesem großen Faschingsfest Kurentovanje, aber nicht nur Winter, sondern auch Sommer ist sehr interessant bei uns. Wie immer sage, das Ptuj ist so eine sehr kleine Stadt, aber mit großer Seele. Und diese Seele von Ptuj ist natürlich Kultur. Durch den ganzen Sommer finden Sie viele verschiedene Veranstaltungen. Dieses Jahr haben wir alles in diesem Magazin gesammelt. Sie finden das in Ihren Mappen und zusammen mit allen Terminen und verschiedenen Veranstaltungen. Aber hier vorstelle ich vielleicht nur 3, das sind wirklich ganz Besonderes. Die erste ist Festival von zeitgenössischer Kunst, Arts Days. So jedes Jahr, dieses Festival hat ein anderes Thema. Und die Thema für dieses Jahr ist Fragile. So, es spricht über Leute, über diese Zartblechlichkeit von verschiedenen Punkten. Um mehr als 10 verschiedene Plätze in die alte Stadtzentrum kann man wirklich diese schöne Atmosphäre fühlen. Also ich denke, dass dieses Festival ist nicht schön für die Liebe von zeitgenössischer Kunst, aber auch für jeder Mensch, das geht durch die alte Stadt. Die zweite Festival, das ist auch etwas ganz Besonderes, ist Vokalmusikfestival Arsana. Das ist ein internationales Festival. Das ist auch ideal für die Liebe von verschiedenen
Musikstilen, so von Vokalmusik bis zum Ethno, Jazz und alle anderen Sachen. Und es ist wirklich, es ist in diese schöne Minorit-Kloster und auch alle Leute können wirklich diese schöne Sommeratmosphäre fühlen. Und dann die dritte, das wirklich kombiniert diese zwei Herrlichkeiten von unserer Stadt, das ist Festival von Poesie und Wein. Das ist eine von den schönsten Festivals in Ptuj und man kann wirklich diese schöne Atmosphäre, wenn Sie spazieren durch diese alten Straßen, Sie können wirklich diese schöne Atmosphäre fühlen und dieses Jahr die spanische Poesie ist im Hochpunkt. So als habe ich schon gesagt, Sie finden alle Informationen hier in diesem Magazin und Sie sind natürlich herzlich willkommen, uns zu besuchen. Danke, Katja. Wie gesagt, man kann später auch die Fragen stellen und sich später auch beim Buffet ein bisschen mit unseren Kollegen mehr Einzelheiten auch bekommen. So sind wir zu Festival Ljubljana gekommen. Mit uns ist Herr Direktor Berlek. Ich muss Ihnen sagen, wir haben einige Tage bevor darüber gesprochen. Festival Ljubljana hatte im Plan, eigene Pressekonferenz hier zu machen. Da haben wir gesagt, es geht nicht, dass wir 2 Pressekonferenzen in Slowenien auf so einer engen Zeitspanne machen. Und so haben wir festgestellt, ja, Festival Ljubljana wird auch vorgestellt, aber doch in Kürze. Ne? Deswegen bitte ich, Herr Direktor, das in Kürze vorzustellen. Danke sehr. So, meine Deutsch ist ist nicht gut genug. So, ich würde sprechen in Englisch, aber ich glaube, Sie alle verstehen das Englisch, aber später vielleicht im Buffet sprechen wir auch in Deutsch. So, I will be really short. It's 66th Ljubljana Festival. We start on 28th of June, we finished on 7th of September. More than 80 events, so almost 3 months. What I would like to say also is that Ljubljana, you know, it's on the way to Slovenian Sea or to Istria. So I think half of Einwohner, I'm mixing now, but half of people of Graz, they have their boats or houses in Slovenian and Austrian Istria, so they are traveling regularly through Ljubljana, but maybe they don't stop. What I would like to emphasize here is the opening with La Fura dels Baus on the Congress Square. This is really something which is new world premiere of new piece La Sfera Mundi. Then on 1st of July, Munich Philharmonic with Paavo Järvi. Then 3rd of July, Faust from Goethe, but one of the last regies of my friend Tomasz Pandur. So this is really something exceptional. They toured, premiere was 2 or 3 years ago in Ljubljana Festival, but then they toured all the world with this performance, and this will be last performance. We have some fantastic singers, like Christina Opolais on July 4, or Diana Damrau, July 18, or Marcelo Alvarez, August 23, 23rd. Then Voca People from Israel, this is a cappella on 19th of July. And of course, we have Tales of the Silk Road. This is Chinese ballet, 11th of July. And you know very well Edward Kluk. He is one of the best world choreographers now. We have on 12th of July. What in the end, just I will mention few events. Rigoletto, Teatro San Carlo Felice from Genova. 2 performances with Leo Nucci, famous singer. We are closing officially festival on 3rd of September with the Royal Concertgebouw Orchestra. And on the 7th, it's also the concert of famous Laibach group with Lvov Philharmonic Orchestra. You can buy tickets also here in ticket.com or, of course, on our website, ljubljanafestival.si, and on all petrol gasoline stations in the country of Slovenia. So please come, be welcome.
not only for the festival Ljubljana, we have many festivals at that time, but what is really special is culinary and the beauty of the city center. So city center is the living room of the city, and you can enjoy all the facilities of Ljubljana. Very welcome. So, vielen Dank, Herr Direktor Börlek. Wie ich Herrn Direktor auch kenne, wird er später mit Ihnen im Gespräch in wunderbaren Deutsch reden, sodass da kein Problem wird. Ne? Nur er will nicht auftreten in deutscher Sprache. Okay. Also, jetzt übergehen wir schon zu den Fragen und da bitte Sie. Gibt es bestimmt einige Fragen. Ne? Zu vielen Themen, die wir heute. Sagen etwas? Ja. Sie haben alle Materialien, auch in deutscher Sprache, in Mappen. So, bitte. Okay. Ich glaube, das gilt auch für die anderen Kollegen, für Maribor Tourismus, für Lent. Sie haben alles das in diesen Sackerl vor Ihnen, also sind Materialien vorbereitet. Herr Kreuz. Bitte. Gibt es mit diesen großartigen Veranstaltungen auch Kontakte auf einer kulturellen Ebene mit der Steiermark? Gibt es hier Brücken zu unserer Landesregierung? Die Kontakte? Zur Landesregierung, Wyszkajcie, powiązała ze Stararską Vlado. Zum Beispiel der Landesrat Drechsler bei uns ist für die Kultur verantwortlich. Gibt es hier Brücken, politische, dass man hier etwas austauschen kann auf diesem Weg? Ja, kein Problem. Ich kann Ihnen meinen Kontakt geben später. Oder Sie können das auf Webseite, aber es ist das Beste, dass wir... Doris, впрашання було, чи вже обстає контакти? Ви ж так в тим смислі? Ja, ne, ja. Bis jetzt noch nicht. Einige schon, wir haben einige Besprechungen schon gehabt, aber von diesem haben wir noch nicht die Pläne gemacht und ausgeführt. Davor müssen wir etwas vielleicht in der Zukunft, ja. Bis jetzt noch nicht. Ja. Ja. But we have contacts with the government of Steiermark and with the mayor. So last year we have had conference in the city hall of Graz, and of course still there are good contacts between city of Ljubljana and city of Graz. Weiter? Nein. Sie möchten ja gerne, dass die Leute nicht Herr nur Hallas. zu einer Veranstaltung kommen, sondern dass sie auch über Nacht bleiben oder einige Tage. Wie ist da das Angebot? Also, Maribor vielleicht. Ja. Wir haben für Festivalien besondere Pakete vorbereitet. Sie würden auch in Ihren Mappen das finden und auch auf unserer Webseite. Das ist die Möglichkeit, viele Hotels zu wählen über die Hotels. Und natürlich, wir haben auch sehr gute Kulinarik und Wein. Wir haben auch die neuen Pakete, Programme gemacht. Weinprodukte von Maribor Straße, Maribor Straße und auch die Kulinarikpaket, die die Möglichkeit haben, die Gäste jedes Essen in einem anderen Restaurant zu essen, zu genießen und davor auch die Stadt kennenlernen. Das sind die Neuigkeiten, die Kulinarikpaket und Weinpaket. Und als wir schon gesagt haben, auch die Festivalbuch, die Juni und die Ende des Juni. Aber normalerweise jede Wochenende ist auch durch die Stadt und verschiedene Straßen die Programme vorbereiten. Und davor, als sie gekommen wären, ihre Gäste, haben sie die Möglichkeit auch Maribor als Stadt genießen. Danke, Doris. Vielleicht Ljubljana. Yeah, the same. And if you contact us, of course, we help you with hotel reservation. Jiva is sitting there. Jiva, please stand up. We have her name also in the material, so be very welcome. Okay, Herr Professor Lexe. Wie hoch ist der Anteil Österreicher an den Festivals? Gästen? Prozent, ja, Austrice, ja, kein We Problem. have, we have many tourists from Graz, but even more from Klagenfurt. So, and many from Trieste and Udine. So I would say something like 25% are coming from these two countries. Doris. We are the same. The Austrian guests are in the third place.
So also. Who's in the first? Who's in the second place? The first is Germany, the second Italy, Ja. and the third Austria. So we will do. Ich habe Deutsch. Sie sind am dritten Platz und dafür würden wir alles machen, dass sie den ersten Platz übernommen werden in der Zukunft. Und wir haben auch die Wünsche und auch jetzt schon 2018 im Plan, ein besseres Digital-Marketing am Austria-Market zu machen und mit Ihrer Hilfe würden wir noch besser. Danke, Doris. Es ist vielleicht, weil es ist nur ein schönes Ausflug von Graz nach Maribor. Sie brauchen nicht mehr dann 30 Minuten oder 45 Minuten und Sie können wirklich Maribor genießen mit Speisen und mit Kultur und mit alles. So, aber bitte, kommen Sie. Gogo, Ihnen auch auf ersten Platz. Gogo, ich glaube, ja, sicher das, aber auch die Steirer könnten in Maribor übernachten. Ne? Trotzdem, ne? Es ist zwar nah, aber um es lustiger zu haben, um die ganze Nacht dort, ganze Nacht bis 1 Uhr in der Nacht. Wie lange geht es normalerweise? Wir haben Aftershow bis 3. No, bis 3 auch. Also lohnt sich in Maribor dann auch zu übernachten. Also wenn es vielleicht keine Fragen mehr gibt, würde mich zuerst Kennen wir vielleicht dieses... ja, ein kleines, dann filmen, ja bitte. Zuerst filmen und dann... Wir haben technische Probleme gehabt und ich hoffe, es wird... Will nicht. Okay. Nur Musik. Aber inzwischen kann ich noch etwas sagen. Also da mit uns ist auch Frau Direktor von Hotel Weizer, Frau Tiascha Lampe. Wir möchten uns bei Frau Direktor also Hotel Weizer herzlich bedanken für eine tolle Bewirtung. Wir sind schon 3. Mal da und immer wieder wirklich tolle Bewirtung. Dabei muss ich noch etwas sagen. Frau Direktor kommt aus Maribor, war jahrelang auch Direktorin von Maribor Hotel Pyramida und unter anderem auch bei slowenischen Tourismus in Wien, wo sie noch studiert hat, gearbeitet. Und jedenfalls Dankeschön. Und freilich später geht es zum Buffet. Bevor ich noch das sage, haben wir noch etwas mit uns, ist nämlich Vertreter des Nationaltheaters aus Maribor, Herr Alan Kaučić. Alan, bitte, hier. Wenn jemand dann Fragen zu Mariborer Oper, Ballett und so weiter hat, hat er auch Programme mit. Ne? Gere, Muschlo? Ja, jetzt ist es abgespielt worden. Ah, ja. Ihr habt es gesehen, so. Weil Sie mehr sehen wollen, bitte schön, kommen Sie dann. Okay. So. Ich würde noch gerne was erwähnen. Sie haben auch einen USB-Schlüssel in Ihren Presskits und da gibt es auch diesen Film drauf. Dieses wird jetzt noch mal als ausprobieren. Und alle Kontakte und alles haben Genau, Sie. und Press Release und alles, was Sie brauchen. Und falls Sie was benötigen, dann können Sie jederzeit gerne uns kontaktieren. So, vielen Dank fürs Kommen. Wir sind nämlich herzlich überrascht über die große Zahl. Wir wissen, dass in Graz man nicht so bummvolle Pressekonferenzen machen kann und deswegen vielen Dank. Und jetzt möchten wir Sie alle zum Buffet einladen, wo unter anderem auch Wein aus Maribor kommt. Frau Direktor, danke schön. Nämlich die alte Rebe hat eine tolle Winothek und da gibt es einige Weine zu probieren. Dankeschön.